Hallo, da bin i wieder. Der Levin. Das Mal zeige ich euch, wie man coole, wie heisst jetzt, AirPods macht, auch wenn man kein iPhone 7 hat. Indem man einfach ganz normale Kopfhörer nimmt, wie jeder normale Mensch auch. Also, ich habe leider schon ein bisschen gemacht, ohne aufzunehmen. Schau, wir haben da Kopfhörer, ganz normale. Und jetzt schneidet man das untere Teil da ab. Und dann steckt man es einfach ins Handy rein. Da. Da seht ihr das. Da steckt man einfach da oben rein. Dann hat man nämlich schon mal den Anfang. Dann nimmt man einfach die zwei und schneidet sie ab. Ungefähr so. Ah Mann, das schneidet nicht. So. Und knipp. Jetzt hat man die da. Jetzt muss man nur noch schauen, wo links und rechts ist. Rechts, links. Dort, wo die Hand das L macht. Muss das nicht. Also, ich habe jetzt herausgefunden, dass das links ist und das rechts. Jetzt macht man das rein. So, jetzt kann ich Musik hören. Und ich sehe aus wie ein Volldepp. Und ich erkläre euch jetzt auch, ich höre euch nicht mehr. Ich erkläre euch jetzt auch, wie das funktioniert. Nämlich, da ihr das Stöpseli-Ding da, wo da hinein war, abgeschnitten habt, habt ihr die Verbindung getrennt. Und jetzt sucht die elektrischen Kabel da, versucht eine Verbindung aufzunehmen zu den anderen elektrischen Kabel da drin. Also, da. Und dann machen die so. Und dann habt ihr da so eine Verbindung über elektrische Wellen und dann könnt ihr sie reinstecken und könnt Musik hören. Jetzt höre ich gerade die besten 2000er Hits von 1999. Also, macht das auf alle Fälle näher. Das Kabel da, das könnt ihr nämlich wegschmeißen, weil das braucht ihr nie mehr in eurem Scheißleben. Ich habe meine AirPods verloren. Ich habe sie zu fest weggerührt. What the fuck? Also, einer ist da. Wo ist der andere? Das ist das Buch, das ich das letzte Mal recommended habe. Das ist ein Löffel. Aber ich finde meine AirPods nicht mehr. Was ist da? Badhose? Was ist das Objektiv da? Das Stativ? Und wieso steht da ein Glas? Ihr findet das jetzt nicht gerade so komisch wie ich, weil das ist mein Arbeitsplatz. Also, was da? Das heisst, what the fuck? Wo ist die?